Halleluja, Halleluja. Halleluja, Halleluja. Das ist der Tag, den der Herr gemacht. Lasst uns jubeln und seiner uns freuen. Halleluja, Halleluja. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit offenbarte Jesus sich den Jüngern noch einmal. Es war am See von Tiberias und er offenbarte sich in folgender Weise. Simon Petrus, Thomas, genannt Didymus, Zwilling, Nathanael aus Kana in Galiläa, die Söhne des Zebedäus und zwei andere von seinen Jüngern waren zusammen. Simon Petrus sagte zu ihnen, ich gehe fischen. Sie sagten zu ihm, wir kommen auch mit. Sie gingen hinaus und stiegen in das Boot, aber in dieser Nacht fingen sie nichts. Als es schon Morgen wurde, stand Jesus am Ufer, doch die Jünger wussten nicht, dass es Jesus war. Jesus sagte zu ihnen, meine Kinder, habt ihr nicht etwas zu essen? Sie antworteten ihm, nein. Er aber sagte zu ihnen, werft das Netz auf der rechten Seite des Bootes aus, und ihr werdet etwas fangen. Sie warfen das Netz aus und konnten es nicht wieder einholen. So voller Fische war es. Da sagte der Jünger, den Jesus liebte, zu Petrus, es ist der Herr. Als Simon Petrus hörte, dass es der Herr sei, gürtete er sich das Obergewand um, weil er nackt war, und sprang in den See. Dann kamen die anderen Jünger mit dem Boot, sie waren nämlich nicht weit vom Land entfernt, nur etwa 200 Ellen, und zogen das Netz mit den Fischen hinter sich her. Als sie an Land gingen, sahen sie am Boden ein Kohlenfeuer und darauf Fisch und Brot. Jesus sagte zu ihnen, bringt von den Fischen, die ihr gerade gefangen habt. Da ging Simon Petrus und zog das Netz an Land. Es war mit 153 großen Fischen gefüllt. Und obwohl es so viele waren, zerriss das Netz nicht. Jesus sagte zu ihnen, kommt her und esst. Keiner von den Jüngern wagte ihn zu fragen, wer bist du? Denn sie wussten, dass es der Herr war. Jesus trat heran, nahm das Brot, gab es ihnen, ebenso den Fisch. Dies war schon das 3. Mal, dass Jesus sich den Jüngern offenbarte, seit er von den Toten auferstanden war. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, Jesus geht den Jüngern immer wieder nach und sie haben es auch notwendig. Petrus fällt wieder zurück in seinen alten Beruf aus Ratlosigkeit oder irgendwie steht nicht warum, dass er Menschenfischer ist, wird hier nicht sichtbar. Und er verleitet auch die anderen Apostel, es ihm gleich zu tun. Jesus hätte ihm eine ordentliche Standpauke halten können, aber tut es nicht. Er geht ihnen nach, zuerst unerkannt. Man merkt, wie sich das Herz entfremdet, wenn es in Zweifel oder auf anderen Wegen ist und den Herrn dann auf einmal nicht mehr erkannt. Und so kann es auch uns gehen im Glaubensleben. Wenn unser Herz andere Wege geht, dann entfremdet es sich dem Herrn und die Vertrautheit mit dem Herrn
kühlt schnell ab und der Herr wird so etwas wie ein Unbekannter. Diese alte Vertrautheit muss erst nach und nach wieder gefunden werden. Und Jesus sagt, meine Kinder, er streckt die Hand entgegen, ohne Vorwurf, ohne Anklage. Er schenkt ihnen seine Liebe, an der sich ihr Herz wieder erwärmen darf. Und das, was er von ihnen verlangt, das schenkt er ihnen. Und das ist eine wichtige Lehre für die Apostel, dass sie immer wieder neu anfangen müssen in der Gemeinschaft mit dem Herrn. Denn sonst ist man sehr bald irgendwo anders unterwegs. Und Jesus ist voll Erbarmen, der beste Freund. Und sie lernen, ihm wirklich zu vertrauen. 153 große Fische. 153 war die Zahl der damals bekannten Völker. Es ist eine Sendung für die ganze Welt, die ihnen sagt, eigentlich im Moment einer großen Schwäche, wo sie mit allem anderen gerechnet hätten. So ist Jesus. Und immer wieder neu muss er sie aufheben und auf ihre Füße stellen und sie stärken. Aber eigentlich geht es gar nicht nur darum, dass Jesus die Probleme löst, hilft, wenn die Not da ist. Er will immer mit uns sein. Jeden Augenblick. Auch die banalsten und kleinsten Dinge bis hin zu den höchsten. Auch dann, wenn wir nicht so die Gefahr sehen, dass wir ihn jetzt unbedingt brauchen, wenn alles schön glatt geht, Jesus sucht uns. Er sucht unsere Gemeinschaft. Und er will nicht, dass unsere Herzen für ihn erkalten. Nützen wir diese Tage zum Gebet, zu unserer Gemeinschaft mit dem Herrn, damit sie in uns wächst. Die Gottesmutter, sie ist die Vertrauteste. Sie hat auch den Aposteln geholfen, den Herrn immer wieder zu finden und anzunehmen. Sie möge auch uns beistehen.